है बादा मस्त बादा आशा में आमदीयत है बादा मस्त बादा आशा में आमदीयत चलता है दौर बीना वजह में आमदीयत चलता है दौर बीना वजह में आमदीयत तिश्ना लबों की खातिर तिश्ना लबों की खातिर हर समत घूमते हैं थामे हुए सुबुए गुल्फा में आमदीयत खुदा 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 में आमदीयत. Ja, ich komme immer sehr, sehr gerne hierher, weil ich weiß, dass hier eine kompakte Energie vorhanden ist. Also hier sind die jungen Leute der Jamaat, die jetzt in dem Alter sind, wo sie von den Atfal zu den Khuddam rüber wechseln. Und Khuddam Ahmadiyya hat hier ein wirklich ganz kompaktes Programm für sie vorbereitet. Also man merkt, dass in dieser Zeit, wo sie hier sind, sie sich entwickeln. Ja? Also man trifft auf sehr viel Offenheit, Freundlichkeit und die sind auch bereit zu lernen. Und das finde ich das Wichtige, dass wir oft so Veranstaltungen haben, wo so die Hälfte immer nur so mitmachen, so mehr gezwungen als aus eigener Initiative heraus. Und hier merkt man wirklich, dass alle voll bei der Sache sind und die einfach auch sich freuen über diese Programme. Ja? Dass sie hier Sachen ansprechen können, die sie sonst nur außerhalb der Jamaat ansprechen können. Ja? Und jetzt kann man das in der Jamaat besprechen und das ist eine neue Qualität für viele. Ja, es ist schon eine schöne Atmosphäre, muss man sagen. Vor allen Dingen auch der Platz wurde sehr schön vorbereitet. Ja? Also, man sieht, da machen sich Leute Gedanken, ja, wie man das eben in eine Form gießen kann. Das war sehr schön gemacht, ja? Also auch mit dem Kies, der da also aufgelegt war, das sah also auch sehr schön aus. Und dann also so viele Leute dann in so einer Atmosphäre zusammenzuführen, ist nicht einfach. Ne? Also ich wüsste nicht, wo man das sonst noch erleben könnte in Deutschland.